Handelsvertrag mit der EU steht immer noch nicht. Tommy, Tommy! Tommy, Tommy, Tommy! Die Herren hier nutzen noch den letzten Moment, solange sie was trinken gehen konnten, scheint es. Ich glaube, ich muss abgeben. Das sind, glaube ich, auch nicht die stabilsten Charaktere. Jetzt geben Sie Ruhe. Danke. Ich bin ready for take-off, freue mich. Good News, liebe Leute, ein weiterer ausgewiesener Virenexperte hat sich zum Thema Corona geäußert und sagt, alles nicht so schlimm. Ja, also allgemein irgendwie habe ich das Gefühl, dass das Ganze mit dem Corona eh nicht so krass ist, wie es irgendwie dargestellt wird. Also ich habe das Gefühl, es wird ein bisschen überdramatisiert und sicher auch so ein bisschen Masche, um ein bisschen Geld rauszuholen. Da ist nur ums Money Money gegangen. Auch die Erwachsenen bringt dieses Corona etwas durcheinander. Wird irgendwie mal Covid-19 bis 21 vermutlich heißen. Währenddessen in Schaffhausen. Ich habe schon ein gutes Gefühl. Ja. Ja, das war cool. Der, der das da so cool findet, das ist der Andi. Und der Andi ist frisch verliebt, aber leider in die falsche. Ja, die Isabel sie ist eine richtige verschmuste Schnucki-Kuh. Wieso seid ihr so? Ich verstehe es nicht. Hast du gut geschlafen? Ja, das ist so ein bisschen etwas. Du hast letzte Nacht alles gegeben. Bam, ba bam, ba bam. Ich habe so praktisch gar nicht geschlafen, aber ich fühle mich fit. Schön die Alte weghauen. Bam, ba bam. Dieser Bauer übertrumpft humortechnisch alles. Super. Das ist jetzt unromantisch. Ganz gut gewesen. Sexy. Man muss ein bisschen spinnen, wenn man das macht, oder? Aber auf der Welt hat es zum Glück auch noch ein paar andere, noch mehr Spinner auch noch, und dann geht das wunderbar. Bon Schlonzo, ich bin Don Bon Schlonzo! Don Bon Schlonzo! Don Bon Schlonzo! Aber wieso? Mein Name ist Bruce. Bruce Willis die ganze Nacht. Mein Name ist Bruce. Bruce Willis die ganze Nacht. Oh Gott, wenn ich so Typen sehe, möchte ich denen am liebsten aus dem Weg gehen. Was wir ja noch nicht geklärt haben, ist, wie wir uns künftig begrüßen. Handschlag geht ja auch nicht mehr, oder? Fuß geht nicht mehr. Können wir vielleicht irgendwie mit der Nase geht es vermutlich auch nicht, oder? Wie wär's mit Faust auf Nase? Bessere Begrüßungsvorschläge haben nur die Tele-Zürich-Umfrageopfer. Ich bin zwar kein Bundesrat, aber ich stehe auch in einem Abstand und nicke. So richtig. Wie genau? So richtig. Küssli. Ich glaube am besten einfach mal so Hoi sagen, Hoi Bruder, Hoi Bruder. Hallo Vater. Wenn man will berühmt werden, dann muss man wirklich hart arbeiten. Ja? Wobei, ins Fernsehen kommst du auch anders. Gestört am Arbeiten hat mich eigentlich das früh Aufstehen, allgemein Arbeit machen so, ne? Und da Kälte, Wärme ist nicht mein Ding. Ich will einfach nur chillen. Klingt komisch, ist aber so. Und vom Chillen wird man satt? Ja, Kühlschrank ist nicht voll, weil mir geht's zurzeit gut, also lebe ich vom Burger King und bestellen jeden Tag. Das ist bedenklich. Sag ich mal, ne? Und läuft auf jeden Fall. Das kann ja nur schief gehen. Wie bei ihm hier. Wie heißen deine Kinder? Meine Kinder heißen Angel Gabriel, Anastasia Fee, Brian Jason, Nick Simon, Anthony Jack Justin, Sonny Travis Jackson und Brandon Howie. Ja, das zahlen alles wieder mehr und das kann ich nicht begreifen. Kennen das so Leute, die denken, fuck, wie bist denn du so rausgekommen? Und dann lernen ihr ihre Eltern kennen. Wir sind Ralf und Sabrina und erziehen unsere 8 gemeinsamen Kinder mit viel Humor und Süßigkeiten. Nein, und Vertrauen. Das wollte ich sagen. Ja, nicht so lustig, gell? Hier mal eine erste Kostprobe dieser humorvollen Erziehung. Ich möchte jetzt die Aufgaben verteilen. Wir kommen also zu unserem regelmäßigen Putztag. Und die Kinder dachten sich, Wir müssten eigentlich Grillen zirpen hören, aber denen ist einfach zu peinlich, wie absolut nicht witzig das eben war. Aber jetzt wird's ernst bei Familie Wahnwitzig. Nein, ich habe jetzt keine Zeit. Mama und Papa gesagt, nimm ihn jetzt bitte. Nein, vergiss es. Oh Leute, was ist denn los? Hey. Ja, Papa, Ja, was man, das Nie meine gibt's Ruhe. doch Ich bin am nicht. Spielen. Ah, Lawrence, komm. Nein. Lawrence, Nein. soll ich singen? Nein, du sollst nicht singen. What the fuck, ich hab mich erschreckt. Du mein ungebetet Leben. Hübsch, ne? Also ich persönlich finde das schwachsinnig, Entschuldigung. Wenn du und ich mal einen Namen verwechseln, dann ist das einfach peinlich. Wenn er einen Namen verwechselt, ist das auch peinlich. Alle sehen's und es kostet noch viel Geld. NBA-Meister, das ist die National Basketball Association in Amerika drüben, wurde mit den Chicago Bulls sechsmal Meister und der Magic Johnson war bei den Los Angeles Lakers unter Vertrag. Das hast du vermischt. Wichtig ist, dass es in Zukunft nicht wieder passiert. Unsere Zukunft sieht wie folgt aus. Wir sehen uns nächsten Sonntag wieder. Bis dann. Und dann wünsche ich Ihnen auf jeden Fall einen schönen Abend und ja, einfach schönen Abend und eine gute Erholung. Auf Wiedersehen. Danke.